Ich werde noch verrückt mit dir heute hier. Aber du machst euch einen Lärm wieder. Kommst du jetzt mal bitte bei. Du musst ja wohl nicht jeder hören, wie gut es uns hier geht. Na wirklich. Und ging es nicht immer so. Das weißt du gar nicht genau. Na aber hör doch auf. Jetzt die ganze Zeit dich hängen. Jetzt kann doch wohl jeder mitkriegen, dass wir uns hier erholen. Weißt du, früher hatten wir gar nichts. Und nichts. Ja, sicher. Aber wir müssen doch mal ein bisschen was damit umwelt achten. Ach, auf wen soll ich denn achten? Du weißt ganz genau, wenn sie hellwüt oder irgendjemand das sieht. Dann musst du dich auch drum kümmern. Na das fällt mir ja in. Na wer soll denn das jetzt wieder aus dem Weg? Irgendwo fällt ja irgendwas in, was sie eigentlich nicht sagt. Na wenn der auch ein bisschen. Auch immer so Sachen sagt, bei denen mir was infällt. Na was findet er denn im? Na jetzt hab ich vergessen, was du gesagt hast. Ach Gott. Und du ich hab gesagt, was der Helmut wohl denkt. Ja und da ist mir was eingefallen. Ja was denn? Hat der Helmut nicht Geburtstag? Der Helmut hat Geburtstag? Natürlich! Ich hab doch noch gewusst, wenn wir hier liegen und uns gönnen und so ist ja nun wirklich schönes Wetter. Dann hab ich noch gewusst, da hat der doch Geburtstag. Ah! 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 Dann müssen wir aber heute gratulieren, du! Das können wir machen! Nö! Und lieber Karl! Nö! Da singen wir doch mal! Nö! Also gut! Eins, zwei, drei! Happy Birthday to you! Happy Birthday to you! Happy Birthday! So! Zum Geburtstag! Viel Glück! Zum Geburtstag! Viel Glück! Zum Geburtstag, lieber Helmut! Zum Geburtstag! Viel Glück! Na gehen wir uns wieder senden, ne? Nö! Jetzt wird's Zeit! Ich geh jetzt mal in den Pool! Na bitte! Tschüss! Tschüss! Tschüss!